Herzensgrüße vom 12. Juni 2025. Rituale, Rückschläge und Reife. Hallo ihr Lieben. Es begann als ein Tag der Hoffnung und endete mit der Erinnerung daran, dass auch Schutz zerbrechlich ist. Ein Eid und ein Anfang. Ich brachte eine große Lieferung dreistelliger Zahlenschlösser nach Beresino. Damit sollten die neuen Wände des Camps gesichert werden, die Bitwanted und Bitwalker und helfende Hände in den letzten Tagen errichtet hatten. Es war ihre Idee gewesen, das Camp sichtbarer zu machen, aber auch geschützter, gegen all jene, die aus dem Hinterhalt heraus auf alles zielen, was darin atmete und sich bewegte. Ich half mit, eine weitere Wand zu errichten und plante den Eid, den sie heute noch ablegen sollten. Ein Überlebender in Feuerwehrkleidung tauchte kurz auf, rannte aber gleich wieder davon. Richtung Helm. Ich ließ ihn unbehelligt ziehen. Die Beresino Boys und das eine Girl brachten wenig später einen Neuankömmling namens Yannick mit. Er war zum ersten Mal in Chernarus und in der Polizeistation von Bitwanted angeschossen worden. Aber er überlebte und der Junior entschuldigte sich und versorgte seine Wunden. Im Eifer des Gefechts kam es manchmal noch zu Situationen, wo man lieber zuerst schoss, bevor man redete. Doch das würde Bitwanted noch lernen müssen. Yannick schien es jedenfalls in Beresino zu gefallen und er besuchte das Camp regelmäßig. So wie auch jetzt. Damals konnte ich noch nicht ahnen, welche Rolle Yannick einmal spielen würde in dieser Geschichte. Aber für den Moment war dies auch unwichtig. Jetzt ging es erstmal darum, den feierlichen Akt der Übergabe zu vollziehen. Wir versammelten uns am Lagerfeuer, das fröhlich knisterte. In Anwesenheit von Black Lion nahm ich den Eid der neuen kommissarischen Campleitung ab. Feierlich, schlicht, aber mit einem warmen Gefühl in der Brust. Yannick war unser Zeuge. Ein neuer Abschnitt begann. Späher, Schatten, Silben. Nigo meldete, dass er 2 Misha-Späher in Selenogorsk erwischt hatte. Misha schien wieder auf leisen Sohlen unterwegs und Selenogorsk offenbar das neue Ziel. Ultra übergab Black Lion einige Versorgungsgüter für mich und ersetzbares Crewmitglied Nummer 371. Cone kam am Camp vorbei, der Wirt mit der Vergangenheit, beziehungsweise der Mann mit den Sprengfallen. Er berichtete von einer Basis mit Piratenflagge, die sich dann aber bei näherer Betrachtung als Kannibalenflagge entpuppte. Ich wusste nicht, was schlimmer war. Ich saß mit ihm am Feuer und wir unterhielten uns. Ich sprach ihn auf die Pilze an, die seinem Bekennerschreiben nach zufolge seinen Verstand so sehr vernebelt hatten, dass er Sprengfallen an gemeinnützigen Orten platziert hatte. Als Nico, Dakel, Whisky und Mora dazustießen, blieb es friedlich. Dakel war neu hier und wir hatten uns am buchstäblich letzten Tag hier am Camp getroffen. Damals war er auf der Suche nach einer neuen Heimat gewesen. Ich schlug vor, er könne sich bei den Banana Ops oder Nikos Gruppe melden. Trotz aller Feindseligkeiten hatte Whisky Cone sogar ins Camp eingeladen. Aber Cone kannte Whisky nicht. Und dieser wiederum wusste nicht, wie Cone aussah. Erst am Ende, als sich ihre Wege vom Lagerfeuer wieder trennten, fiel der Groschen bei ihnen. Ich sagte Cone unmissverständlich, dass er seine Pilze für sich behalten solle und seine Sprengfallen gleich mit. Er meinte nur, ich würde nur mutig werden, wenn meine Freunde da wären. Aber da irrte er sich. Ich konnte nicht länger schweigen, nicht nach all dem, was ich in den letzten Tagen erlebt hatte. Ich würde nicht wieder schweigen und etwas nur über mich ergehen lassen. Hier stand ich und hier behauptete ich mich. Trotzdem lag mir nicht viel daran, böses Blut zu sehen. Im Gegenteil. Ich schlug ihm vor, sein Wirtshaus eines Tages wieder zu eröffnen. Nigo, der einst Opfer seines kompletten Basisrückbaus geworden war skeptisch, aber auch bereit, es mit ihm als Nachbarn zu versuchen. Unter einer Bedingung: keine Sprengfallen vor unseren Türen. Keine mehr. Begegnungen am Rand. Ich traf erneut auf Dennis, jenen Mann, der uns einst von den Kannibalen in Gorka erzählt hatte. Wieder einmal war der weiße Ader mit grüner Heckklappe in der Nähe. Ob es Whiskys Beauty war oder ein anderes Auto? Lakose von Misha meldete sich über Funk. Wir redeten über alte Zeiten, über seine Gruppe, über die Tschechen und die Slowaken. Ich erfuhr die Wahrheit. Es waren tatsächlich 2 Misha-Mitglieder gewesen, die mich damals in Beresino am Camp erschossen hatten und anschließend im Krankenhaus eine Mine platzierten.
Sie hatten Rob tatsächlich belogen, wie ich es befürchtet hatte. Es tat mir sehr leid für ihn. Melton war wohl in Ordnung, aber Mate war der Mörder gewesen. Er hatte die Gruppe verlassen und offenbar auch Cernaros. Ich war traurig und gleichzeitig erleichtert. Die Wahrheit war endlich ans Licht gekommen. Spät, aber sie kam. Von Türen, Zeichen und Sumpf. Am Bahnhof traf ich auf Matze, dem ich unser Camp erklärte. Später baute ich mit Pinky das große Tor im Grillhaus von Prigorodki auf. Noch ohne Fahne dahinter, aber das würde sich ändern. Die Struktur stand. Symbolik würde folgen. Ersetzbares Crewmitglied Nummer 371 und Black Lion gingen auf Tour. Bei Mischkino hörten sie Schüsse und zogen sich zurück, nur um unterwegs Whisky mit Wundbrand aufzugameln. Gemeinsam brachten sie ihn zum Camp. Silas war wieder da. Wir halten Whisky, dann saßen wir zusammen am Feuer. Silas, Whisky, Black Lion und ich. Doch bald verabschiedeten sich die anderen. Ich blieb mit Silas allein zurück. Er war schweigsam, wie immer, aber da. Wir setzten eine Menge Teddybären um das Feuer und hatten eine gute Zeit. Ich war müde, erschöpft. Ich legte mich hin. Als er sich über mich beugte, wollte er mich nur zudecken. Aber mein Körper schaltete um. Die Erinnerung kam zu schnell. Ich floh, blind, in den Sumpf. Ich rannte, bis ich das Meer erreichte, lauschte der Brandung und glitt ins Wasser. Ein Ritual, längst überfällig. Das Wasser heilte innere Wunden, aber nahm mir nicht den Schmerz. Zurück im Camp trug Silas eine Fackel. Er fragte nicht, natürlich nicht. Ich redete kaum. Dann ging auch er nach der Kürbisernte schlafen. Aber ich fand keine Ruhe. Verlust und Wiederaufbau. Ich setzte mich in den Rohbau und überblickte das Camp. Und hörte Geräusche. Jemand war im Camp. Jemand, der unsere Unterstände zerstörte. Ich wollte ihn zur Rede stellen, doch ich war zu weit weg und von meinem Beobachtungspunkt aus schien es, als sei er bewaffnet gewesen. Ich hatte keine Wahl. Ich zog die Blaze, die mir Süder gegeben hatte. Ein Warnschuss in seine Richtung. Ich wollte, dass er aufhört, dass er es mit der Angst zu tun bekommt und flieht. Aber er floh nicht. Was blieb mir übrig? Also schoss ich erneut und traf ihn. Ich kann nicht sagen, wie schlecht ich mich fühlte. Als ich ihn leblos vor mir liegen sah, tat er mir fast schon leid. Am Ende bestattete ich seine sterblichen Überreste und baute die 5 Unterstände mühsam wieder auf. Man hätte ihn zu Wiederaufbauarbeiten heranziehen sollen. Solche Leute sollten an den eigenen Händen spüren, wie schmerzhaft es war, Stöcke zu sammeln und alles wieder aufzubauen. Die 4 gestohlenen Tarnnetze fand ich zufällig im Gebüsch beim Sumpf wieder. Ich sammelte die verstreute Kleidung auf und sortierte alles zurück in die Kisten und Unterstände. So verbrachte ich die ganze Nacht und fiel morgens müde in mein Bett, als Carla J. wieder begann, seine Runden zu drehen. Gedanken zum Schluss. An diesem Tag habe ich vieles gesehen. Vertrauen, Täuschung, Hoffnung, Gewalt. Und manchmal muss man ein Lager nicht nur mit Mauern schützen, sondern mit Mut und Taten, auch wenn sie schwer fallen. Denn wer unsere Offenheit ausnutzt, zwingt uns zur Abgrenzung. Und wer glaubt, Hilfsbereitschaft sei Naivität, der kennt uns nicht. Nicht wirklich. Aber wir sind da, noch immer. Und noch immer mit Herz. Bleibt wachsam, bleibt menschlich und bleibt am Leben. Gezeichnet, Herz aus Gold. Nachtrag. Zwischen Revier und Respekt, ein Briefaustausch. Später am Abend, als das Feuer nur noch leise knisterte, entbrannte zwischen Cohn und einem Überlebenden namens Urkel eine Diskussion in Briefform, wie man sie hier nicht alle Tage hörte. Der Ton war ehrlich, direkt, aber mit Kanten. Urkel war neu in Cernaros, aber hatte bereits 2 Nächte in Folge erlebt, wie seine Unterstände niedergerissen worden waren. Kein Türschloss geknackt, einfach alles auseinandergebaut. Sinnlos, rücksichtslos. »Ist das hier normal?« fragte er. »Oder gehört das einfach dazu?« Ich hörte zu, sagte erst nichts, denn ich kannte beide Seiten. Ich wusste, was geschehen war und versuchte mit Urkel Kontakt aufzunehmen, aber er meldete sich nicht.
Cohn jedoch schrieb trocken, es könne auch eine Art Zeichen sein, ein stummer Hinweis, dass man im Revier eines anderen gelandet war, dass manche ihre Grenzen eben mit der Brechstange statt mit Worten verteidigten. Er sagte, manchmal soll auch Reden helfen, aber wenn das nicht klappt, dann hilft vielleicht nur noch eins: schieß einfach jeden über den Haufen, der zu nahe kommt. Halb im Spaß, halb im Ernst. Ich spürte, wie es in mir arbeitete, und ich sagte mir dann nur, Grenzen verteidigen ist legitim, manchmal sogar notwendig. Aber wer immer gleich zur Waffe greift, der hat längst vergessen, wozu Worte gemacht sind. Ich sah die Briefe der beiden. 2 Menschen mit Geschichte. 2 Überlebende, 2 Sichtweisen. Aber irgendwo dazwischen, da lag die Wahrheit. Respekt heißt nicht immer, allem zuzustimmen, aber zuzuhören. Und genau das taten wir an diesem Abend. Und das war mehr wert, als viele hier je erleben dürfen. Gezeichnet Herz aus Gold.